Willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute geht es mal um KISS Destroyer und zwar geht es jetzt weiter mit allen meinen Pressungen, die ich von dieser Platte besitze. Letztes Mal haben wir ja aufgehört bei Alive. Jetzt geht es weiter mit Destroyer. Ich gehe da der Reihe nach vom ersten Album bis zum letzten Album und jetzt ist endlich Destroyer dran. Es wird ein längeres Video, weil ich habe einige Pressungen von Destroyer. Ich gehe jetzt ein bisschen wild durch. Ich habe nichts vorsortiert. Ich habe einiges aus der neuen Sammlung ja auch damit drin. Ich gehe ein bisschen unvorbereitet rein. Wir gucken uns das zusammen an und ich hoffe, ich kann euch richtig erzählen, was für eine Pressung ich da habe. Starten wir mit den amerikanischen Logos erstmal so ein bisschen. Was bedeutet halt das nicht zensierte S da hinten, dieser Blitz. Da haben wir hier eine CBLA 71004. Hinten drauf steht Vogue. Das dürfte eine französische Pressung sein. Demnach, ja, da steht es, gepresst in Frankreich. Wir schauen einmal rein, wie das Ganze aussieht. Das ist eine Kunststofffülle hier drin. Ob die da reingehört, weiß ich nicht. Auf jeden Fall haben wir da die Pressung und die sieht so aus. Auch da steht das Ganze drauf in Französisch. Das ist definitiv eine Frankreich-Pressung. Kommen wir zur nächsten. Da seht ihr, ist vorne zum Beispiel nichts oben drauf gedruckt. Die ist so ein bisschen auch Hochglanz vom Design her. Hier haben wir eine Phonogramm Printed in West Germany. Scheint eine der früheren Pressungen zu sein, die noch mit normalem S erschienen sind. Und auch da seht ihr es, Casablanca Label drauf. Das Ganze in Deutschland anscheinend gemacht. Keine unerlaubte Veröffentlichung, da steht es auch in Deutsch. Also anscheinend eine deutsche Pressung. So, dann kommen wir hier mal zu was Interessanten. Das ist nämlich eine Taiwan-Pressung. Da ist so ein bisschen Folie drumherum. Hinten sieht das Ganze so aus. Die Folie kann man hier auch noch so ein bisschen aufziehen. Und wenn man da reinguckt, steht da Love Unlimited Orchestra, My Sweet Summer Suit. Also da ist irgendwas anderes auf der anderen Seite drauf gedruckt. Sehr witzig gemacht. Hier sehen wir das Vinyl. Dahinter ist noch so eine weiße Pappe und da seht ihr auch die Zeichen drauf. In Taiwan gemacht worden. Sehr, sehr coole Scheibe. Bin ich sehr froh, dass ich die habe. Auch eine von denen, die, glaube ich, nicht mehr so häufig zu bekommen sind. Weiter geht es mit einem besonderen Stück und da habe ich hier auch sehr mattes Cover, von den Farben her anders. Das Ganze ist nämlich eine russische Pressung. Die ist wirklich auch ein Highlight, weil sie ist in einem sehr, sehr schönen Zustand. Und dann haben wir hier dieses Label, was dann, ihr seht es, so ein bisschen aussieht wie selbst gemacht. Kein Originallabel auf jeden Fall. Definitiv eine russische Pressung, die auch nicht offiziell ist. Weiter geht es wieder mit einer, die auch wieder matt ist vom Cover. Und da hinten steht dann auch wieder Rocksteady Production. Das ist eine englische Pressung, wenn ich das hier gerade richtig sehe. Da kommt dann ein Label, ein Innencover, ein hartes Papp-Innencover mit Shout It Out Loud drauf. Und das Ganze kommt dann in einem blauen Casablanca Label, Made in Britain. Da kann man es ganz gut erkennen. Das Teil definitiv eine englische Pressung. Sehr, sehr schönes Teil. So, hier kommen wir jetzt mal zu einer etwas neueren Variante. Das Ganze werdet ihr gleich sehen, ist nämlich eine rote Neuauflage. Da seht ihr schon, mit rotem Vinyl. Sehr schönes Teil und das Ganze kommt auch noch mit einem Poster daher. Das ist nämlich eine nicht offizielle Pressung. Die gibt es von allen Alben und ich finde das wirklich cool mit diesem schönen Poster. Sehr, sehr nett. Eine nicht offizielle Nachpressung sozusagen oder ich sag mal nicht offiziell trifft es eigentlich. Nicht offizielles Bootleg. Auf jeden Fall sehr schön. Cover in sehr schönen Zustand. Cooles Teil.
Weiter geht es mit dieser hier, die ist auch wirklich im sehr schönen Zustand vom Cover. Da seht ihr oben schon so ein Price-Teil, was das Ganze wieder ein bisschen unterscheidet von anderen. Und wir gucken einmal rein, was wir da haben. Wir haben nämlich hier dieses Priceless Inner Sleeve mit drin. Ich muss jetzt gestehen, ich habe keine Ahnung, was genau für eine Pressung das hier ist. Da steht, kann ich irgendwie erkennen, aus welchem Land das ist. New York, scheint vielleicht eine amerikanische Pressung zu sein. Bin mir nicht 100% sicher. Ist auf jeden Fall, ja, sehr, sehr schönes Teil. In absolut wunderschönen Zustand. Da ist fast nichts dran. Richtig schönes Ding. Steht auch leider irgendwie, ja, nirgends das Jahr, wann die gemacht ist. Also 1976 ist klar, aber ist sie da auch wirklich rausgekommen? Fraglich. Wir können ja mal gucken, ob wir hier irgendwie was sehen auf dem Inner Sleeve. Aber auch da ist nicht wirklich zu erkennen, von wann das Teil ist. Auf jeden Fall ist sie im sehr schönen Zustand. Ja, kommen wir zur nächsten. Da steht Musikladen drauf, 39 D-Mark 95. Auch das müsste jetzt eine russische Pressung sein. Da seht ihr es. Ja, warum habe ich die jetzt behalten? Ich muss mal kurz die andere russische Pressung nochmal holen. Ich muss gestehen, ich weiß es gar nicht. Sie ist farblich ein bisschen anders. Die Platte ist eigentlich identisch. Warum ich die jetzt beide aufgehoben habe? Wahrscheinlich nur, weil wirklich das farbliche Design der Platte komplett anders ist. Deswegen habe ich sie vielleicht nochmal weggepackt. Also zwei Russenpressungen, die ich habe, die sind wirklich sehr, sehr schön. Auch beide im Top-Zustand. So, kommen wir zu einer weiteren, die aus dem Ausland stammen müsste. Das ist eine, ja genau, eine israelische Pressung. Da unten seht ihr es. Das ist auch wirklich schön. Bisschen leider hinten kaputt am Rücken. Aber alles in allem kommt auch wieder in so einem Papierumschlag. Alles in allem sieht die sehr schön aus. Muss noch gewaschen werden. Da seht ihr das. Die ganzen Songs drauf. Definitiv eine, ja, israelische Pressung. Sehr, sehr schönes Teil. Weiter geht es. Und wieder eine mit Originallogo. Da ist ein bisschen ein Name drauf. Hinten haben wir einen Preissticker. Das Ganze hier kommt jetzt mit einem, ja, originalen Papp Inner Sleeve. Wieder mit Shout It Out Loud drauf. Und dann haben wir hier eine Pressung mit ja, blauen Label, was irgendwie ja Richtung Erstpressung geht, denke ich mal. Ja, sehr schönes Ding. Wird eine amerikanische Version sein. Sehr, sehr cool. Auch hier anzumerken, dieser schwarze abgesetzte Rand, der ja anders ist als wie bei den anderen Platten, wo im Prinzip das ganze Motiv komplett auf der Platte ist. Ja, die nächste, nicht ganz so schönes Cover. Da haben wir auch wieder Rocksteady. Steht jetzt wieder nichts drauf, was verrät, was wir da haben. Es scheint Richtung amerikanische Pressung zu gehen. Hier mal ein Innensleeve ohne diese abgeschnittenen Kanten. Wieder mit Shout It Out Loud drauf. Und wir haben hier eine, ja, Vinyl, die sehr, sehr dünn ist. Nicht so schöner Zustand mehr. Aber auch da unterscheidet sich wieder dieses Label. Also keine Ahnung, was das wieder für eine Pressung ist. Der eine oder andere wird es mir wahrscheinlich sagen können. Bei diesen ganzen ja, alten amerikanischen Pressungen und so, da bin ich wirklich nicht so im Thema. Ich erkenne immer besser die ganzen ausländischen Pressungen. Das ist mal etwas leichter als ja, die ganzen Sachen hier. Aber trotzdem sehr, sehr schön. Tolles Teil. Jo, und jetzt kommen wir nochmal zu einer etwas neueren. Das ganze Teil hier müsste die Neuauflage sein. Kommt nämlich auch mit einem Inner Sleeve mit diesem Shout It Out Loud drauf. Da seht ihr schon den Unterschied, etwas anders als bei den anderen. Und jetzt seht ihr es gleich, es ist nämlich diese Limited Edition im roten, schwarzen Swirl Vinyl oder wie man das nennt. Das Teil ja, gab es, glaube ich, zur, ist das 45 Jahre Destroyer gewesen. Auf jeden Fall cooles Ding. Und ihr seht es vielleicht, hier habe ich sogar noch das Shrink Wrap drum gelassen. Ja, die habe ich einfach mal zum Schutz so gelassen.
So, dann geht es weiter mit einem entschärften Logo, dem typischen deutschen KISS-Schriftzug. Das Ganze ist eine brasilianische Das müsste eine brasilianische Pressung sein. Da gucken wir mal einmal hier und ich kann das Ganze ja mal aus der Folie holen, die eh nicht mehr ganz so schön ist. Ja, Made in Brasil, da seht ihr es, da an der Ecke steht es, das Teil definitiv eine brasilianische Pressung. Auch sehr, sehr cooles Teil, bin ich auch sehr glücklich, dass ich die besitze. Das Cover ist wesentlich dunkler von der Farbgebung her. Und hier hinten seht ihr auch dieses Serie Azul, was da drauf steht. Ist wahrscheinlich auch so eine Kennzeichnung dafür, dass das Teil definitiv irgendwo aus dem Ausland kommt. Kommen wir hier weiter zu einer Pressung, die mir seit meiner Kindheit gehört. Sieht man gut daran, dass ich damals Gene Simmons abgezeichnet habe und mit einem Bleistift die Umrandung in das Cover gedrückt habe. Dadurch weiß ich immer, hey, das ist meine Scheibe und ja, die ist ordentlich gespielt worden, immer und immer wieder, ist ja trotzdem noch im guten Zustand. Das Ganze dürfte ja eine deutsche Pressung sein und sieht auf jeden Fall noch ordentlich aus. Dann geht es weiter, auch nochmal mit etwas Knick im Cover. Market by Phonogram, printed in Netherlands. Das heißt, wir haben hier eine holländische Pressung. Und auch die nicht mehr allzu schön im Zustand vom Vinyl, aber ihr seht es da schon, Made in Holland. So, die nächste ist wirklich in einem schöneren Zustand, da ist das Cover wirklich noch richtig gut. Das ist auch eine aus dem Hause Phonogram, printed in West Germany. Halt auch wieder eine deutsche Pressung. Da Made in West Germany steht drauf. Halt ja so ein bisschen Standard, aber hier halt behalten wegen dem sehr, sehr schönen Zustand. So, jetzt kommen die Alben mit den entschärften, nochmal entschärften S. Das Ganze sieht hinten so aus. Das wurde auch in Deutschland gemacht, so wie es aussieht. Kommt mit einem blauen Logo daher. Was ich natürlich immer nicht 100% sagen kann, ist, ob alle Platten, so wie sie da drin sind, auch immer 100% wirklich reingehören. Ich gehe aber mal davon aus, dass es definitiv da reingehört. So, dann haben wir nochmal KISS Destroyer und zwar wieder mit diesem ja, Logo hier. Ich muss jetzt mal gucken, ob da ein Unterschied irgendwo ist. Bisher jetzt nicht zu sehen, aber ich glaube hier kommt, nee, kommt doch nicht. Da ist ein dunkleres Label drauf. Das ist nicht so blau, sondern halt sehr, sehr dunkelblau. Deswegen habe ich das aufgehoben. Und das Ganze habe ich noch ein drittes Mal. Da seht ihr sie. Und hier ist jetzt ein gravierender Unterschied. Da oben seht ihr diesen Punkt. Das Cover ist auch schon wesentlich heller als das andere. Und hier ist dieser Punkt nicht da oben. Dieser runde Kreis. Ich hoffe, ihr könnt es erkennen. Da oben dieser runde Kreis, der ist hier nicht drauf. Und das wird auch gleich nochmal offensichtlicher. Nee, ich dachte jetzt, das war ein anderes Label, aber ist es doch nicht. Hier haben wir dann auch nochmal das blaue Label. Also da aber trotzdem irgendwie das Cover ein Stück anders. Ich habe jetzt 3 davon. Ich behalte die auch. Ja, was da wirklich die großen Unterschiede sind, ob das nochmal neu gepresst wurde oder wie auch immer. Auf jeden Fall sind sie unterschiedlich auch in den Coverfarben. Okay, kommen wir schon zu den bisschen ja, neueren Geschichten. Da haben wir jetzt hier Newly Remixed. Das ist einmal KISS Resurrected. Die ist noch original verschweißt mit deutschem Logo. Und das Ganze habe ich dann nochmal KISS Resurrected und zwar mit amerikanischem Logo. Und die ist dann auch geöffnet. Da ist dann hier so ein Booklet drin mit so ein paar Fotos. Sehr, sehr cool. Und dann haben wir hier das schwarze Vinyl auch mit so einem blauen Label, das wirklich ein bisschen sehr, sehr wischiwaschi aussieht.
Aber ja, trotzdem schönes Teil, 180 Gramm Vinyl mit diesem alternativen Cover. Wirklich nett. So, dann kommen wir hier zu einer Picture Disc von Destroyer und das ist tatsächlich das Original mit der Limitierungsnummer. Da seht ihr es, ich habe sogar eine recht kleine Nummer, die Nummer 48. Sehr, sehr schön. Schöne Picture Disc, die Original, keine Nachpressung oder irgendwas. Das ist wirklich ein Highlight auch in meiner Sammlung. Dann geht es weiter mit dieser hier. Das ist eine neu aufgelegte im Gatefold Vinyl. Das Ganze besitze ich auch noch, die 45 Jahre Anniversary Version in schwarzem Vinyl. Das ist halt einfach nur eine andere Vinylfarbe. Das kommt nämlich in einem Gatefold Cover mit einem wunderschönen Bild in der Mitte. Dann haben wir hier so ein Booklet mit ein paar Fotos drinne. Sehr cooles Bild hier. Ich muss gestehen, dieser komische Tower hier, der ist mir völlig unbekannt gewesen bis zu diesem Bild. Auch hier cooles Bild mit der Kiss Army Fahne im deutschen Design. Hier nochmal ein paar Singles und dann echt coole Fotos drin. Das ist wirklich ein echt schönes Stück und die kommt mit verschiedenen Vinylfarben. Da haben wir einmal bedruckte Innenhüllen, auch nochmal mit Fotos. Dann haben wir hier so eine orangefarbene Scheibe mit so einem Art Tape-Teil drauf, als wenn das so ein großes Tape wäre. Und hier haben wir dann nochmal die andere Seite, auch hier mit entschärftem Kiss Army Logo, finde ich auch sehr, sehr witzig gemacht. Und das Ganze kommt im gelben Vinyl und da seht ihr so ein altes Kiss Destroyer Label. Ist wirklich eine tolle Version, die gefällt mir richtig gut. Die ist schön gemacht. So, wir nähern uns langsam dem Ende. Hier nochmal eine Picture Disc. Das ist wirklich eine nicht offizielle. Ihr werdet es gleich ganz gut sehen, weil hinten drauf ist die normale aktuelle Band und nicht die alten Jungs Ace und Peter, sondern wir haben hier Eric Singer und Tommy Sayer. Definitiv ein nicht offizielles Picture Disc Teil. Habe ich mal auf dem Flohmarkt für, ich glaube, 15 € geschossen. Ist ein echt schönes Ding. Muss man mitnehmen für den Preis. So, dann kommen wir final noch zu ein paar Japan-Pressungen. Da seht ihr sie. Einmal dieses Obi mit dran. Innen drin Klappcover. Wir haben hier dieses typische Booklet mit dabei. Mit japanischen Texten drin. Und hinten auch nochmal in Englisch. Dann hier das große Kiss-Logo und dann haben wir natürlich noch die Vinylscheibe und die sieht dann so aus. Das Ganze habe ich dann nochmal und das wird jetzt ein bisschen besonders, weil da habe ich nämlich ein Autogramm drauf. Ich kann euch leider nicht zu 100% sagen, ob es echt ist. Ich werde mal kurz das Obi vorsichtig entfernen. Und dann seht ihr schon Peter Criss in schwarz unterschrieben und Gene Simmons in Gold. Für mich sehen die Unterschriften sehr echt aus, weil ich habe von Gene selber welche sammeln können durch meine Meet and Greets. Und die sehen oft sehr ähnlich aus. Ich kann es nicht 100% sagen, ob sie echt sind. Es ist im Prinzip dasselbe Teil wie eben. Auch da ist der Einleger drin, die Platte ist drin. Sieht alles identisch aus, obwohl, nee, sieht nicht identisch aus. Wir haben hier ein blaues Label drin und da bin ich mir jetzt nicht 100% sicher, weil da USA steht, ob die wirklich da reingehört. Aber hier geht es mir auch ehrlich gesagt nicht um die Platte da drin, sondern um das Cover. Und das ist schon ein schönes Teil. Ich, wie gesagt, weiß nicht, ob es echt ist. Das weiß man immer nur, wenn man es selber sammelt. Ich persönlich bin aber trotzdem sehr angetan von der Version und denke mal, dass sie echt sein wird. Ja, kommen wir zum Finale. Auch hier nochmal mit so einem Obi dran. Das Ganze sieht so aus, von hinten so. Und dann haben wir hier die Scheibe. Sieht auch gut aus. Wir gucken einmal rein. Wir haben natürlich auch hier einen japanischen Einleger. Da seht ihr ihn. Und dann kommt die Scheibe, oder nee, sogar noch ein japanischer Einleger, oder? Nee, doch nicht. Wir haben ein Innencover. Ich habe keine Ahnung, ob das eine neuere Version ist oder was wir hier sehen. Ob das eine nicht offizielle ist oder was auch immer.
aber das Ganze sieht wirklich gut aus. Ist halt dickeres Vinyl. Ich gehe nicht davon aus, dass das eine Original-Japan-Pressung ist, sondern irgendwas neu aufgelegt ist. Die sieht aber wirklich echt schick aus und ja, ist im tadellosen Zustand. Deswegen gehe ich mal davon aus, dass es sich nicht um eine Original-Japan-Pressung handelt. Also hier wirklich, wenn ihr Infos für mich habt, manchmal vergesse ich auch, wo ich Platten gekauft habe und wo ich sie besorgt habe, ob sie jetzt mit in der Sammlung waren oder ob ich die schon vorher hatte. Ich kann es euch nicht sagen. Da ist noch was drin, sehe ich gerade. Da haben wir hier nochmal so einen Einleger. Also es sieht irgendwie wirklich alles aus, als wenn es aus Japan kommt. Dann haben wir hier noch einen Einleger mit irgendwelchen Schallplattenspielern und Nirvana Nevermind. Also es sieht tatsächlich nach einer Originalen aus. Auf jeden Fall ist sie im tadellosen Zustand und wirklich richtig schön. Also cooles Ding. Ja, das waren alle meine Destroyer-Pressungen. Es ist mein Lieblingsalbum von KISS mit der Psycho Circus zusammen, die ich auch sehr feiere, weil die Psycho Circus für mich irgendwie ähnlich ist wie die Destroyer von der Art her, wie sie gemacht wurde. Und ja, beide Alben sind für mich wirklich absolute Kracher und Destroyer für mich absolut das Highlight. Da ist jeder Song ein Knaller und Detroit Rock City ist, finde ich, einer der KISS-Songs überhaupt. Und auch gerade Great Expectations und so, alles Wahnsinns-Songs. Flaming Youth, ich liebe dieses Album, es ist einfach genial. Ich habe etliche Pressungen, wie ihr seht, und ich bin froh über einige, die ich da besitze. Ich bin jetzt auf eure Kommentare gespannt, was ihr zu einigen Alben zu sagen habt. Wie gesagt, ich bin nicht der Oberprofi. Viele von euch denken das immer. Nur weil ich sammle, bin ich kein Oberprofi. Ich sammle einfach das, was ich sehe und noch nicht habe. Und erfreue mich einfach daran, dass ich da wieder eine neue Version habe, die ich bisher noch nicht hatte. Also ich kenne mich nicht wirklich mit jeder Pressung zu 100% aus und manchmal weiß ich auch gar nicht, was ich da genau in der Hand habe. Wenn es anders aussieht, nehme ich es mit. Und ja, so ein paar kann man natürlich dann klar erkennen, wie Brasilien, Russland und all solche Geschichten, Taiwan, das sind natürlich dann ja, richtig coole Dinger oder Japan-Pressung. Lasst gerne einen Daumen nach oben da, einen Kommentar und ein Abo, wenn euch das Ganze gefallen hat, und haut auf die Glocke, würde mich auch tierisch freuen. Und ja, es war ein langes Video, also ich bin raus für heute. Keep on rockin'. Tschüss.